Leiden Sie unter heftigem Schnarchen? Sind Sie permanent müde, unkonzentriert, vergesslich? Schlafapnoe kann lebensgefährlich sein, aber sie ist auch behandelbar. Professor Dr. Hermann Seiler hat eine Methode entwickelt, das Schnarchen mit seinen lebensbedrohlichen Atemaussetzern zu heilen. Herzlich willkommen in der Klinik Professor Seiler. So. Schönen Tag, Frau Schob. Grüezi, herzlich willkommen. Willkommen in unserer Klinik. Schönen Tag, Herr Professor. Gute Reise gehabt? Ja, also ein bisschen Flugzeug, ein bisschen Verspätung, aber... Sie sind aber pünktlich. Wir sind Ja, begeistert. Kommen Sie. okay. Gehen wir gleich ins Behandlungszimmer. Ja, wie geht's Ihnen jetzt, seit wir entdeckt haben, dass Sie eine Schlafapnoe haben? Haben sich ja einiges verändert. Ja, also zum einen muss ich sagen, war das natürlich ein großer Schock, weil man auf einmal erfährt, dass man da eine gefährliche Krankheit hat. Ja. Und ich erstmal nicht wusste, was es ist. Also man wacht geredet auf und hat irgendwie diese komischen 35 Aussetzer pro Stunde oder was. Ja. Und es führt dazu, dass man wie gerädert ist und das dann als Diagnose so hart zu hören, ist erstmal unangenehm. Aber nachdem Aussicht auf Erfolg ist, das zu beheben, ist es natürlich eine große Hoffnung, sage ich mal. Ne? Ja, ja. Also ich glaube, dass wir mit dieser Methode, die ich Ihnen ja schon genau erklärt habe, wirklich das Problem beseitigen können. Das wäre genial. Nicht? Ich bin froh, dass Sie die Wartezeit überbrücken konnten mit einem CPAP-Gerät. Wie ist Ihnen damit zumute? Generell fantastisch. Also weil mir ging es ja im Sommer sehr schlecht. Ich war irgendwie völlig gerädert, musste sehr viel arbeiten, war wirklich frustriert, weil das irgendwie nicht mehr ging. Dann im Schlaflabor hat man mir diese Atemmaske oder CPAP-Gerät oder wie es heißt, verpasst. Und das Tolle war, das funktioniert tatsächlich, die Sauerstoffsättigung war wieder da und ich habe mich gleich ausgeschlafen gefühlt und gut gefühlt. Von daher ist es eine tolle Hilfe. Aber man entwickelt so eine Art Hassliebe zu dem Gerät, weil manchmal verrutscht es oder es funktioniert nicht so gut oder die Nase wird blutig oder es ist irgendwie komisch und dann ist es frustrierend. Ich habe einige Patienten, die das natürlich schon über Jahrzehnte getragen haben und die haben doch Probleme, Lungen- und Herzprobleme bekommen und auch keine Lust mehr gehabt, das nach so langer Zeit zu tragen, sodass wir dann sogar im Alter nach 60 diese Operation durchgeführt haben. Das ist kein Problem, wenn man auch schon älter ist. Nein, das funktioniert sehr gut sogar. Das ist natürlich wie eine Erlösung für viele. Nicht? Und wie hoch ist die Wahrscheinlichkeit, dass nach dieser Kiefervorverschiebung das dann tatsächlich zu 99% weg ist? Also was das kann man so sagen. Schauen wir uns nochmals das Cephalogramm an. Und was wir hier sehen ist, dass die Atemwege, die hier blau eingezeichnet sind, am engsten sind von hier bis hier. Diese Linie begrenzt die Zunge. Das ist der Zungengrund, der viel zu weit hinten liegt. Warum liegt er zu weit hinten? Weil der Unterkiefer nicht weit genug nach vorne gewachsen ist. Und in dem Moment, in dem wir den Ober- und den Unterkiefer, wie das hier rot eingezeichnet ist, nach vorne bewegen, nicht einfach nur bewegen, wir machen eine Rotationsbewegung, in dem Moment kommt die Zunge, die ja am Unterkiefer festgewachsen ist, ebenfalls nach vorne und wir bekommen hier deutlich weitere Atemwege. Und Sie werden sicher auch im Alltag, auch beim Sport, merken, dass Sie viel besser atmen. Hallo, schönen guten Tag, Frau Büßer. Herr Kaye. Ich komme zur Abschlussuntersuchung. Ja, wunderbar. Herr Professor wartet Sie schon. Bitte. Alles klar, danke. Ach, hallo, Herr Ich Professor. grüße Sie, Herr Kaye. Ich freue mich Schön, sehr. Sie wieder zu sehen. Ja, ich freue Kommen mich Sie. auch. Ja, Kommen Sie alles bitte. klar. Herr Kaye, was macht jetzt das Atmen bei Ihnen? Also ich fühle mich wie neugeboren. Es ist wirklich, das hätte ich nie gedacht. Ich fühle mich in der Früh absolut ausgeschlafen. Ich merke, ich habe nicht mehr wie vorher mit diesen 35 Atemaussetzern pro Stunde. Ich habe keinen Herzrasen mehr, ich muss nicht Wasser lachen. Ich bin ausgeschlafen, das Herz ist ruhig, ich schwitze nicht mehr, kann den ganzen Tag
arbeiten. Ich bin heute zum ersten Mal von Berlin nach München gefahren, 6 Stunden ohne Kaffee, ohne irgendwas. Fantastisch. Gut gelaunt angekommen. Also geht mir jetzt auch gut. Und das Schnarchen ist auch vorbei. Es gibt keinen Stress Völlig mehr weg. mit der Freundin. Völlig weg. Es gibt manchmal noch so ein ganz zartes, aber es ist weg. Ich schnarche nicht mehr. Perfekt. Also es war wirklich Gratulation. Für mich Gratuliere. eine riesen Steigerung meiner Lebensqualität. Jetzt schauen wir uns doch mal an, was Okay. die Basis für dieses Wohlbefinden ist. Okay. Das ist die Ausgangslage, das Ah, ja. Cephalogramm. Und wir sehen hier die ganz engen Atemwege. Und das ist jetzt, genau jetzt, ein halbes Jahr später, sieht man die Atemwege hier sehr schön weit. Das, was dunkel ist, sind die Atemwege. Hier sieht man ihr Zäpfchen, die Uvula, und das ist der Zungengrund. Und wenn man diese beiden Bilder übereinander legt, was man kann, weil sie maßstabsgerecht sind, erkennt man, dass die Atemwege circa 4-mal so weit, das ist die rot gestrichelte Linie, die das ausdrückt, im Vergleich zur grau gestrichenen Linie ist. Wahnsinn. Also Sie können wirklich atmen. Das ist vor der Operation ein etwas fliehendes kleines Kinn, eine kurze Kinn-Hals-Kontur. Und wenn man das postoperative Bild anschaut, dann sieht man, das Kinn ist höher geworden, es steht viel weiter vorne und die Kinn-Hals-Kontur ist natürlich viel eleganter. Aber es ist schon lustig, dass manche Freunde danach einfach nur sagen, das sieht aus wie vorher. Und andere sagen, hey, das sieht besser aus. Und mit beiden kann man natürlich sehr gut leben. Also ich bin wirklich rundum glücklich und froh, dass ich mich da auch den Mut hatte, diese Operation durchzuführen, weil man erstmal natürlich denkt, Ja. oh, man macht da einen großen Eingriff. Es waren keine Schmerzen. Ja. Jetzt nach 4 Monaten fühle ich mich glücklicher denn je und deswegen nochmal vielen Dank. Es war wirklich sehr gelungen. Dann bin ich Dankeschön. auch begeistert, Ja. dass es so gut gelungen ist. Dankeschön. Alles Professor. Gute. Dankeschön, gleichfalls.